Hi, ich bin's wieder, die Jacqueline, Captain Jacqueline Sparrow. Und ich wollte nochmal sagen, ich bin stolzer Equitas-Fan und nur weil ihr, also die Equitas-Hasser, meint, ihr müsstet uns Equitas-Fans fettisch machen, das packt ihr eh nicht. Also haltet lieber eure Maul. Ihr seid doch eh nur neidisch auf one of my friends, Jeff, a.k.a. Equitas, a.k.a. Hugh Jazz. Ei, Equitas ist sein Künstlername und er macht jede Menge Musik. Es kommt oft vor, dass bekannte Lieder durch ihn einen völlig neuen Klang erhalten. Musik Aber Akritas covert nicht nur Lieder, sondern er schreibt und spielt und singt auch eigene Werke. Open up your eyes, open up your eyes, break out and live, come and taste the real life, open up your mind, open up your eyes, break out and live, come and taste the real life, open up your mind, open up your mind. Realize the real life. Falls ihr mehr Musik von Akritas hören wollt, dann schaut doch mal auf seinem YouTube-Kanal Hugh Jazz vorbei und immer dran denken, er hasst es, Jeff genannt zu werden. Klar soweit?